gleich kommt. Blachopoulos. Dankeschön. Heißt das irgendwas? Nektarius heißt von göttlicher Herkunft und das ist kein Witz. Also, da haben wir schon was gelernt. Welche drei griechischen Wörter sollten wir noch können, wenn wir heute alle hier rausgehen? Die wahrscheinlich jeder schon kennt, das wäre... Gyros, Souvlaki und... Tzatziki, genau. Alles klar. Dann viel Spaß. Werde ich haben. So, obwohl mir nur wenige Minuten Zeit bleiben, noch ein bisschen was zu meiner Person. Ihr könnt es nicht wissen, aber ich bin nicht nur Performance-Poet, nein, ich bin auch Mentalist. Ich bin die siebte Reinkarnation des kosmischen Atmans. Im Zuge dessen habe ich einen Blick in meine Zukunft geworfen, in die vielen, vielen Leben, die ich nach diesem hier fristen werde. Und dabei ist folgendes Poem entstanden. Ich bin ein stolzer Wildkirschbaum. Ich spende Luft und Lebensraum. Als Herberge dient mein Geäst der Blattlaus und dem Spatzennest. Komm, Wanderer, mach im Schatten Rast und reich mir deine schwere Last. Ja, freu dich an den frischen Duft und koste meine süße Frucht. Der Wanderer nähert sich derweil. Zück dir ein hart beschmiertes Beil. Ich werd gefällt, alles wird dunkel. Oh weh, ein Licht, ich bin ein Reh. Auf meine ganz grazile Weise gehe ich nun auf Entdeckungsreise. Lausche leise meinem Wald, wie es zwitschert, rauscht und leise. Boah, knallt. Ich kehre heim, leicht irritiert. Und sehe, wie meine Mutter stirbt, auf Lebenszeit traumatisiert. Bleib liegen, hilflos und allein. Derweil bricht schon die Nacht hinein im Schlepptau einen wilden Sturm. Und ich bin fortan ein Fuchsbandwurm. Darmwände. Fängst ganz gemütlich so im Dunkeln zwischen Zysten und Verunkeln. Spiel jeden Tag dieselbe Leier, leg meine zwei, drei, hundert Eier nicht unendlich an der Zirrhose, lässt meine Eschen nur Rose. Es wird das Leber ständig schwellen und mich das wird das Zeche prellen. Am Ende sind wir beide tot und ich für alle Zeit ein Brot. Akzeptiert, werd ich von allen angeschmiert. Weder weiß noch bin ich Vollkern, hört bitte auf mich so zu foltern. Bin nur eine halbe Rockenmischung, ich hab genug, ich bringe mich um. Doch Selbstmord ist für mich ein Unding. Mit diesen Ärmchen kann ich mich nicht mal umbringen. So niedlich fault in der Küche, verbreite schimmlige Gerüche, bis ein betrunkener Student mir endlich meine Ruhe schenkt. Nur ist sie nicht von langer Dauer, ich stürz vom Regen in den Schauer. Mal Kanifor, mal Kannibale, mal Slam-Poet im Halbfinale, mal Menschenfreund und braver Christ, mal seelenfressender Jurist, mal Philosoph, mal BWLer, mal einmal mehr, mal Appenzeller. Das Raubtier und dann ganz und gar der Nahrungskette Accessoire. Man lebt, man stirbt, man wird geboren, man endet und beginnt von vorn. So kreist der Geist noch ewig lang bei 90 Grad im Schleudergang, bis die Seele proper weiß, die endlos Schleife rapscht durch, reißt das Resultat restlos vollendet, die ganze Welt vom Glanz geblendet, als Sinnbild der Affinität, mein Ebenbild der Trinität. Ach, was rede ich Ebenbild? Ich bin der eine 1, 2, 3 Gott und kehr zurück als Apple iPod.